Okay, gespeichert. So, Paladin Wenzel. Was willst du? Der Untergrund wird uns unterstützen. Lass uns jetzt kämpfen. Worauf warten wir dann noch? Folge mir. Ich werde kämpfen bis in den Tod. Oida, der is drauf. Und jetzt? Scheiße. Sind die sauer? Warte, Bürschchen! Na, warte, Bürschchen. Ich hau ab. Ich mach dich fertig! Wahrscheinlich kemmen noch alle, oder? Kemmen noch alle. Einer. Scheiße. Jetzt kemmen wieder alle. Das is immer scheiße, gell, wenn alle kemmen. Na, warte, Bürschchen! Ja, ja, gegen mich. Ja, genau so. Scheiße. Jetzt wirst du was erleben. Ja, sag einmal, kämpfst du? Nicht nur Scheiße schaufeln. Sollst kämpfen. Wollt ihr wohl damit aufhören? Ja, haut mit der Schaufel zu. Jetzt is alle von mir. Jetzt hat der Urkrass. Dem hast du's gezeigt. Okay, Urkrass is schon mal in den ewigen Jagdgründen. Wo is wieder das jetzt? Lagerfeuer. Bleib stehen! Was möcht der? Hat der was gegen mich? Scheiße. Ja gut. Das is ein Orksöldner. Der kämpft natürlich für die Orks. Und ich hab einen beseitigt, gell? Abgewehrt. Jetzt hau ich ab. Und da vorne is der Uruk. Und der hat doch gesagt, wenn wir den weghauen, müssen die geschlagen sein. Aber, scheiße schön. Um Gottes Willen. Aua. Das war meine Hüfte. Und er kommt mit der riesen Axt daher. Das wird, glaub ich, jetzt ein bissel dauern, ha? Bis ich die alle schaff. Er hängt fest, wie praktisch. Wie praktisch, eh? Ein Fehler. Kann ich zum Vorteil nutzen. Warum nicht, gell? Bin eh so benachteiligt. So, hat er den Fehler erkannt, ha? Oh Gott, schön. Übersät von Pfeilen. Heilwurzel, aber ich befürchte, wir machen da gut Gewinn, ha? Und die ganze Dorf is in Aufruhr, gell? Der Gamal, schön. Jetzt kommt der. Geh noch her, Bursche. Geh noch her, Kollege. Mit zwei Schwertern, schön. Okay, bespickt. Nahkampf. Ich glaub, ich bin besser geworden, ha? Schön. Geil. Und das Blut spritzt wie die Sau. Geil. Ja, warte mal. Speichern. Ich glaub, das hat schon was gebracht, gell? Dass ich mich ein bissel ausbilden müssen hab. Ich war bloß so schlecht, weil ich nicht ausgebildet war. Schön. Geil. Okay, is umgefallen. Scheiße, kemmen alle. Was wollen die alle heraus? Lieber Feigling als tot. Muss mich nämlich heilen. Was dann jetzt schön? Jetzt überfallen sie einen Jäger. Ich muss an Jens helfen. Da is einer. Der Esiel. Ach, der Ding. Der Verblödete. Wie hat er geheißen? Der Magier oder was er war. Alchemist. Okay, umgefallen. Was hat der? Der hat mich vollgerülpst, die Saude. Ja, wird das net so blöd, ha? Mir nochzurennen. Wird ihm net so blöd. Aber mir. Das heißt, den da. Scheiße. Mit Vorsicht. Jetzt hat er mich umgehauen, schön. Die blöde Sau. Du bist kein Gegner für mich. Bleib stehen, Morra! Ja, ja, Moment einmal. Mir laufen alle noch, gell? Warum trifft mich der? Abgewehrt. Scheiße. Dieses blöde Schwein. Spring da uff. Moment. Das ist genehmigt. Und weiter fuchteln. Was ist jetzt? Hat noch mich gehaut. Arok, der ist ziemlich hart, gell? Und der ist mir bis da außer nochgelaufen. Ein treuer Hund. Aber das ist vorbei, Kumpel. Okay. Der Fuß ist ab. Was hab ich an Gold? Ah ja. Schon wieder ein bissel was eingenommen, gell? Aber es wird noch mehr. Da steht auch einer. Ein Krieger. Schau dir das an. Gottes Willen. Bleib stehen. Ich mach dich fertig. Jetzt sind die mir alle nochgelaufen. Jetzt muss ich natürlich schauen, gell? Wo ich die ganzen Typen zusammenhau, dass es wieder einsammelt. Ah ja. Er wird mich töten. Es ist der Aufpassen, gell? Der hat's hinter sich. Hab ich da meine Ruhe? Wo sind die Orks? Die werden höchstwahrscheinlich bald daherkommen, oder? Was ist da drin los, schön? Da drin wird einer verdroschen. Ja, hab einen Kumpel. Hör du auf. Mein Freund. Leute, es gibt einen Kampf! Scheiße! Die Säcke! Jetzt hätten sie mich fast umgebracht. Dein Kopf gehört mir. Bleib stehen! Mein Kopf, der gehört mir, Lord. Jetzt wirst du was erleben. Brauch ich dringend Heilung. Aber überall sind die Gurken. Die lauern überall. Kann ich da jetzt mal was trinken? Und speichern vielleicht. Ja, ihr seht schon, da geht's ganz schön heiß zur Sache. Das Blöde is, es kommen nimmer alle auf einmal. Das is das Blöde. Was war das? Der blöde Orksöldner. Wer is das? Dem hast du's gezeigt. Genau. Das war ein Sklave, der hilft mir. Jederzeit. Und sie werden weniger, gell? Aber das wird noch was Längers. Das waren nämlich einige. Schön. Wo is denn der Uruk? Ja, Moment einmal. Der is ja grad nicht da. Praktisch. Weil später wer ich da auch nicht einfach plündern dürfen. Wenn wir das einmal geschafft haben. Liegt das? Muss ich auch schauen, wo ich bleib. Weiß ich schon. Bin weg. Klinke mich aus. Ich erleb gar nix. Ich flüchte nämlich. Den Berg runter. Wo is er? Damok. Ja, du Blödmann. Brauch en Sprengpfeil. Wie Rambo. Ja, wenn grad einer kommen tät. Mit zwei Stück nemm ich's nicht auf. Gut, machen wir mal einen Strandspaziergang, gell? Geht ja genauso. Ja, was jetzt? Keine Lust mehr. Ja, Blödmann. Wenn grad mal der eine umfallen tät, dann könnt ich mich um den anderen kümmern. Okay. Und jetzt er, den schaff ich, oder? Normal. Außer er trifft mich öfters. Komm schon. Passt schon. Jawohl. Immer aufpassen. Und er hat's gleich hinter sich. Oder ich. Gut, eingebrochen. Kannst du mal schnell was trinken, ja? Hab ich da meine Ruhe? Moment, tu mir das weg. Auf jeden Fall, zwei weniger. Was? Mehr hat der nicht. Hat sich gar nicht gelohnt. Was dann, Sie so schön? Ich glaub, ich spinn. Kann ich eigentlich den machen? Pass auf. Ach so, jetzt bin ich da. Ich wollt eigentlich noch Ding. Moment. Liegt das? Um Gottes Willen, schaut's aus. Die haben die ganzen Sklaven umbrocht.